Ihr wisst nicht, wie ich dieses Kackkind hasse und so gleich mag. Geh weg. Dir wird das gleiche passieren wie dein Vorgänger. Das gleiche. Weißt du was? Weißt du, was wir jetzt machen, Metti, du Kackkind? Ich werde jetzt das Fenster aufmachen. Und werde dich jetzt ganz langsam rausfallen lassen. Auf nimmer Wiedersehen, du Scheißkind.